Hallihallo, liebe Yu-Gi-Oh Fans, da sind wir mit einem neuen Video für euch, und zwar die ganz neue Yu-Gi-Oh Serie erscheint morgen Freitag, Clash of Rebellions. Wir öffnen hier 24 Booster, ein Display. Wir fangen gleich mal an mit dem ersten Booster. Rare-Karte. Metalldrache, eine neue Variante. Es gibt übrigens nachher noch ein zweites Video. Dort zeigen wir von all unseren Displays, die wir geöffnet haben, die kompletten Holo-Karten. Da haben wir eine schöne Secret Rare Karte. Aromagisterin Jasmin. War ja schon mal ein guter Start. Schauen wir mal, was uns noch erwartet. Ich hoffe übrigens, dass ihr reichlich den Gefällt mir Button anklickt. Da haben wir eine Super Rare Karte. Wieder eine Rare. Da ist was sehr Schickes, eine Ultimate Rare Karte. Und zwar der neue Metalldrache, der rotäugige. Ultimate, mega schick. Eine Super Rare Karte, Magier. Wir sind übrigens einmal wieder mit die ersten, die überhaupt die neue Serie um Booster in Besitz haben und ein Video bei YouTube eingestellt haben. In Deutsch natürlich. Und darum abonniert uns so einfach, damit ihr immer wieder die neuesten Karten und Booster Openings mitbekommt. Wieder eine Super Rare Karte, wie ihr gesehen habt. Rare Karte.
Wieder eine Super Rare Karte, die hatten wir gerade schon mal. Das ist noch eine Super Rare Karte. Auch noch eine Super Rare. Viele Super Rares, aber bis jetzt noch keine Ultra Rare. Eine Ultimate und eine Secret, die wir bis jetzt gezogen haben. Jetzt kommen die letzten beiden Booster. Da ist leider nichts weiter drin. In Ultra, Super Rare, Secret oder Ultimate Rare nicht. Das letzte Booster, schauen wir mal, was wir da noch haben. Da ist noch eine Super Rare. Nein, eine Secret Rare. Fehlerhafte Verhaftung. Ja, da hatten wir 2 Secret Rares in einem Display. Eine Ultimate Rare. Und viele Super Rares, aber keine Ultra Rare. Danke fürs Zuschauen und schaut euch uns auch mal die anderen Videos von uns an. Bye bye.